Das solltest du aber nicht eine Silvesterabend essen, aber du, danach kannst du saufen, da hast du Durst bis zum Gegnimmer. Ich hoffe, es wird ein gutes Jahr, das alte eher mäßig war, drum lasst uns heute Party machen, Feuerwerk, Fondue, Tanzen und Lachen. So soll's ne schöne Feier sein, es bleibt nur zu sagen, du rutsch gut rein. Bis zum nächsten Mal.